Liebe Zuschauerinnen und Zuschauer, herzlich willkommen zu Zusammen im Zentrum, Talkformat vor Plattform J. Mir gegenüber hockt heute, ja, ich würde mal sagen, eine Powerfrau. Sie ist ehemalige Spitzensportlerin, vierfache Mutter, Radiomoderatorin und hat rund ums Thema Laufsport noch einiges sonst zu tun. So in die Richtung. Herzlich willkommen, Anita Weyermann. Schön, bist du da. Merci vielmals. Ich hake schnell ein. Bei dieser Aufzählung, die ich jetzt gemacht habe, vier Sachen habe ich gesagt. Fehlt da noch was? Nein, also ich glaube nicht. Ja, wir machen natürlich immer viele Sachen. Mir ist es schnell mal langweilig. Ich bin schon so ein bisschen so, dass immer etwas muss gehen muss. Und ja, ich meine, in den letzten Jahren mit vier Kindern geht eigentlich immer ein etwas. Also ist das immer schon so gewesen, dass so, hey, ich muss was machen, ich muss raus oder muss mich bewegen? Ist das immer schon so gewesen? Ja, das war schon immer so gewesen. Ich habe nie einen Trainer gebraucht, der mir gesagt hat, geh trainieren, sondern ich habe immer einen Trainer gebraucht, der gesagt hat, mach mal Pause. Ja, ist auch gut, oder? Ah ja, das hat es eben auch gebraucht, weil wenn ich einfach selber hätte gemacht, ich war ja sehr ehrgeizig gewesen, dann wäre es, glaube ich, nicht gut gekommen. Ja. Ich habe mir da aufgeschrieben, da steht WM Bronzemedaille 1997. Wenn ich das sage, was geht dir da durch den Kopf als Erstes? Ja, es ist schon einfach lange her. Sicher, ja, immer noch das Highlight in meiner Karriere, das mich sehr gerne zurückerinnere. Es war auch recht einfach für mich, weil ich bin überhaupt nicht als Favoritin auf eine Medaille an Start. Es war echt schon super gewesen, dass ich in diesem WM